Ein Kribbeln im Bauch. Ein Wind um die Nase. Wenn Vorfreude auftaucht und wir die Welt vor uns haben, dann pack Fernweh in Koffer und Reiselust in Taschen. Die Welt steht uns offen, wenn wir die Augen aufmachen. Und du willst Neues sehen. Fremde Länder und Farben, neue Kulturen erleben und Weltmeere befahren. Dein Zuhause hat eine Reling und Wellen vom Bug. Es trägt dich sicher übers Wasser durch die Flut. Keine Grenzen im Kopf haben, sondern den Horizont weiten. Wenn fremde Welten sich vor unseren Füßen ausbreiten, mit ihren Küsten und Riffen und Inseln und Kliffen, mit Felsen und Schären und Wäldern und Seen, von den verträumtesten Orten zu den buntesten Städten, immer weiter, um alle Farbspektren zu entdecken. Von Terrakotta-Rot bis zu Mittelmeerblau, von Urwaldgrün bis zu nordischem Grau, vom schwedischen Rot zu schneeweißen Stränden, auf kristallklaren Wassern, die scheinbar nie enden. Über den Tellerrand schmecken wir die köstlichsten Speisen, wir sind losgezogen, um unsere Sinne zu bereisen. Und wir malen uns aus Landstrichen und Küstenstreifen Erinnerungsbilder, die uns für immer begleiten. Wir sind auf Reisen gegangen, um die Welt zu entdecken, mit all ihren Facetten. All die Länder, Regionen, die Natur und die Menschen. All die Kulturen und Künste, eine Reise ohne Grenzen. Und nun kennt der Wind unsere Namen. Und das Land trägt nur für uns Bergketten zur Zierde. Und Baumkronen winken zum Gruß, wenn wir die Ufer passieren. Wir wandern mit der Sonne, folgen Horizonten und kreuzen Vogelflugrouten. Wir sind angekommen und nun kommt die Welt uns besuchen. Denn dein Zuhause ist ein Schiff und dahin kehrst du jeden Abend gern aufs Neue zurück, um die Eindrücke zu ordnen, um an der Reling zu stehen, um tanzende Möwen am Himmel zu sehen, um dich willkommen zu fühlen, bei vertrauten Gesichtern, um in der Ferne Sterne zu sehen und städtische Lichter, um in deinem Bett zu erwachen, nach geruhsamer Nacht, um dich von Neuem aufzumachen, in die Welt, in eine ganz andere Stadt. Du bist losgezogen und nun bist du der Ferne ganz nah und ganz dicht bei dir selbst. Das Leben ist eine Reise und dein Zuhause ist die Welt.